wollte ich jetzt nur noch mal abgleichen. Nicht, dass mir eventuell derselbe Fehler passiert ist. Die Überlegung ist auch noch, wir fahren hier ein bisschen andere Schwungrad. Wir fahren nur 12 Zähne auf dem Schwungrad. Und ich habe gerade Angst, dass er zwischen diesen beiden Zähnen hin und her springt. Weil wir haben ja diese 12 Zähne. Und wenn der ja jetzt 360... Wie viel war denn vorher? 36 oder was war der vorher? Das ist 62 minus 60 minus 2. Ja, Genau. Wir fahren jetzt 12 Zähne und wenn wir natürlich verspringen würden, würden wir 30 Grad verspringen. Aber das ist eigentlich ausgeschlossen, weil derjenige, der jetzt im Hintergrund sich nochmal die Daten angeguckt hat, hat gesagt, dein Zylinder-1-Erkennungssignal ist so schön da genau drauf. Das kann eigentlich nicht passiert sein. Und ich will da schon daneben stehen. Ja. Ja. Können wir irgendwie helfen, rauszuholen? Ich würde jetzt tatsächlich nochmal Burger bestellen und Pommes. 5 Grad Zündung wieder rausnehmen oder 3 Grad und gucken, ob es dann wieder mehr wird. Also wenn das jetzt passiert, Dann wäre der Darm schon mit drauf. dann bin ich mit Latein am Ende. Schön wäre jetzt, wenn die Leistung weniger wird und wir dann noch mal in die andere Richtung gehen. Mein Gefühl war aber, dass der Lauf nicht dieses